Herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und zu einem neuen Video. Ich bin diese Woche das erste Mal freiwillig im Subway gewesen und habe wirklich ein wunderbares Sandwich gegessen. Aber ich bin überzeugt, dass man einfach Sandwich wirklich einfach auch daheim machen kann. Und darum baue ich heute die ganze Sache nach. Das Brötchen habe ich schon am Start. Und jetzt braucht es natürlich noch Fleisch dazu. Es gibt Chicken Teriyaki, Mariaki, Mariatti, keine Ahnung, irgendetwas. Mitkommen! Hier habe ich ein wunderbares Büläli vorbereitet im Big Green Egg. Und das Ding kommt jetzt in die Schale und wird verzupft. Und ich habe es mariniert mit diversen Sachen. Senf, Öl, Kuli, scharfe Sauce und so weiter und so fort. Gewalt ist die Lösung. So. Jetzt müssen wir das Poulet hier, das ich übrigens noch mit Aprikosen verfeinert habe. Aprikosen in the anus. Und jetzt tue ich das hier verfötzeln. Oh, es ist so. Oh, es ist perfekt. Es ist echt scheisse perfekt. Man könnte meinen, wir seien keine Vegetarier. Jetzt haben wir das Poulet poulet und jetzt geht es Zusammenbau von dieser ganzen Sandwich-Geschichte und das geht, glaube ich, im Subway immer so ein bisschen ähnlich ab. Und ich tue euch jetzt die Reihenfolge wirklich gerne zeigen. Wahrscheinlich muss ich noch einmal drauf fragen, weil der geht dauernd dort essen und ich fast nie. Jetzt müsst ihr mal echt das Brot anschauen. Habe ich heute selber gemacht. Dank der Lala Sophie ist es, glaube ich, wirklich gelungen. Merci noch einmal für das. Props an dich. Weil ich hasse Backen. Jeder weiss es. Und jetzt muss ich es mal abschneiden. Es sieht aus wie Brot. Das lenkt mir. Gut. Jetzt kommt zuerst Poulet. Oh, ist jetzt die Zunge oder oben? Das ist gut. So. Ja, dann meine Hände desinfiziert, dass es klar ist. He? So. Gott, das ist so geil. Und ich habe dem Poulet noch ein paar Aprikosen in den Arsch gesteckt und das ist im Fall wirklich der Knaller. Stecken diesen Vögelzeug ins Viertel, das ist super. Also, dann kommt Käse. Und da habe ich den Plastikscheibenkäse und ich finde den super und der schmilzt super und der funktioniert eigentlich so, wie ich das haben will. Dann kommt Gemüse. Kommt nicht Gemüse? Was kommt dann? Ah, dann muss ich das Kackteil in super Big Green Egg rein tun. Aber ich muss zuerst das Big Green Egg auftun, weil wir einen mega guten Griff haben. Hallo! Ja, die Nachbarn sind am Boosten hier. Jetzt tun wir das zu. Und dann die Haare aus der Fresse rausnehmen. Und nicht fallen. Gut. Und falls ihr euch fragt, warum ich das hier so recht fragwürdig auftue, die Griffe, die kommen jetzt schon gleich wieder und nämlich mit Kidswitch draufgeschrieben und darum sind jetzt die momentan weg. Tada! Brot. Voilà. Es sieht richtig geil aus. Jetzt hat es schön können überbacken. So, jetzt tue ich die Tomaten drauf. Ja, voll. So, du musst so ein bisschen improvisieren, weil normalerweise richtet ja der Herr Häsler an und nicht ich. Und dann Essiggurken, sehr wichtig. Alle, die keine Essiggurken essen, es tut mir verdammt leid für euch. Eben Jalapeno habe ich noch genommen. Oh, es gibt eine riesen Mohrerei, wenn ich da reinbeisse. Und Sauce. Ich habe die Sauce zusammengemixt mit Mayonnaise und dann habe ich noch so irgendetwas Mexikanisches drin da. Es ist ein bisschen Freestyle, aber es sieht eben mal nicht schlecht aus. Oh shit. Oh shit, Absturz. Okay. Und tada! Tönnies Sub. The one and only. Wow, sieht verdammt gut aus. So, sorry, es ist gerade ein bisschen schwierig. Aber mehr ist mehr und jetzt wird es probiert und ich hoffe, es ist nicht heiß. Achtung. Vielleicht brauchst du ein neues Mikrofon, Häsler. Ich würde mir eine Filiale übergeben, weil es ist einfach wirklich geil. Sicher geiles Sandwich. Könnt ihr euch wirklich mal gönnen. Sandwich sind einfach wirklich unterschätzt. Ah, das Brot ist einfach auch geil. Ja, hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich muss mich jetzt dem Sandwich widmen und bis gleich. Schön.